So, dann, grüß dich zurück zu The Forest. Wir machen da weiter, wo wir gestern aufgehört haben. Hier an dieser kleinen Ecke. Wir benötigen noch Sticks, wir wollen Mauern bauen und so weiter und so fort. Den Rest kann ich da einfach net versprechen. Genau. Warte mal kurz. Ah, Sticks brauchen wir. Genau. Hab ich net gesagt, für Sticks müssen wir ummi? Kann ja net sein, dass wir da keine Sticks finden. Auf dieser Seite der Insel. Ui. Ich weiß zwar nicht, wie viele wir benötigen, aber ich schätze mal, einiges an Dingen werden wir benötigen. So, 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 so. Steine brauchen wir. Na, Steine brauchen wir dabei eigentlich net. Und sofern ich mich an gestern noch erinnere, haben wir noch welche eingesteckt. Es ist zwar nicht mehr viel, aber mein Gott, was soll es? Warte mal. Das war, genau, das war für die Stämme zum Halten. Ja, wie du siehst, die drei machen sich gleich alleine auf den Weg, genau. Das ist einmal sehr fein, eine sehr feine Sache. Wir werden jetzt mal ein Stückchen weiterlaufen. Aha. Ah, na bitte. Wenn du ein E siehst, du Trottel, du kannst das essen oder Sonstiges. Oder? Ich hab keine Ahnung. Naja, wir werden das schon rausfinden, irgendwie, irgendwann. Aha. Ja. Wenn du weißt, was das bedeuten soll, bitte sag es mir. Weil ich hab jetzt grad einmal keinen Durchblick irgendwie. Weil wie du siehst, da rollt alles und ja. Ergibt für mich momentan keinen Sinn. So. Ja. Hä? I don't know. Ich weiß es nicht, was hier verkehrt ist. Na gut, na gut. Nö. Das ist mir zu ruhig. BZW. Da drüben, auf der anderen Seite, war das ein bissel ergiebiger mit die Stöcke. So. Immer, wenn's euch gefällt, wenn euch das Theater da gefällt, können wir diese kleine Staffel gerne ein klein wenig verlängern. Aha. Aber wie gesagt, ich bin momentan ein bissel verwirrt. Ich sag's ganz ehrlich, wie's is. Na? So. Na komm. Normalerweise müssten ja die Zombies ja schon auf mich, oder diese Eingeborenen müssten ja schon längst auf mich aufmerksam geworden sein. Na, is vielleicht eh besser, wann noch net. Ja, sehr gut. Dass ma wenigstens einmal was geschafft haben. So. Auf C. Ah, warte mal. Ich weiß aber, dass es da einen Wassersammler auch gibt. Mal schauen. Den sollten wir bauen, glaub ich. Wär gar net so a schlechte Idee. Diese Hasen, wenn ich sie erwische. Ja, da fehlen uns ein paar. Ich überlege nur gerade, wie wir hier... Kurzen Augenblick. Das muss ja irgendwie gehen. Unterkünfte, Stocklager, was is da? Tisch. Molotow, Stolperfalle. SOS. Steg. Ja. Warte mal. Aha, weiter geht's net, oder was? Eh. Hey, das hat funktioniert, ich bin gleich geil. Naja, da haben wir schon unser erstes Bauprojekt. Hihihi. Das hast du jetzt selber zum Zuschreiben. Na komm, mei, jetzt is er wieder außer Atem, der Alte. Ah, da haben wir die Möglichkeiten an Sticks. So geht's natürlich auch. Naja. Ah. Wir müssen schauen, ob wir irgendwo Schildkröte herkriegen. Das war so zufällig. Warte mal. Das is zu ruhig. Wart. Ah, da haben wir en Stick. Ich glaube, wir werden die ganze Staffel ein bissel in die Länge ziehen, oder? Jetzt was Bauen und so et cetera angeht. Die Story möcht ich mir später vornehmen. Ja, super toll. Hä? Wieso steht das da? Ach so, das wird wahrscheinlich der Übergang sein, gell? Warum vergängen die Tage immer so schnell in so Spielen? Kruzifix. Bist du deppert, da is a finsterer wie in einem Bärenpopo. Naja. Ja, ich würde gern schlafen. Ich speicher da einfach einmal. Ach so. Ach so, geht schlafen erst, wenn der Mond da voll is, oder was? Ah, das hab ich noch net ganz kapiert. Ja, die paar Minuten können wir auch warten. Alter, is das Spiel finster. Ich würde gern schlafen, warum geht das net? Ja, speichern is gangen, aber schlafen nimmer. Naja. Oder lieg ich da so abgelegen, dass die einfach mich noch net gefunden haben? Lärm hätt ma ja gemacht für 30. Ja, ich würde gern schlafen. Oder geht es nur mit Feuer? Ja, ganz toll. Also diese Nacht wird eine Katastrophe. Hab ich jetzt schon gesehen. Ja. Ich würd sagen Blick. Also B. Hausboot. Was do da net alles geht. Blockhütte, bist du deppert? Jetzt is dem Schlawiner wieder kalt. Und die große Frage, wie ich dann da uffikomm. Wart amal, mache mer's anders. Das muss ja gehn. Ich leg das da nochmal zurück. Genau. Kleine Blockhütte. Ja, aber wo is da der Ausgang, Eingang, Umgang, Zergang? Wart amal. R. Ich platzier's amal so. E. Okay, möcht nur wissen, wie ich da reinkomm. Vielleicht da? Ich weiß es nicht. Ich werd da nochmal en Baum fällen. So. So. Naja, warum nicht? Wie viel braucht mer da noch? Drei. Ich weiß, ich seh auch einen Arsch voll, also bitte. So. Ja, probieren geht über studieren, gell? Ah, das is aber geil. Ich hätt gesagt, wir lassen die kleine Blockhütte da jetzt einmal. Wart einmal. Sticks brauchen wir und Baumstämme, dann könnt mer da drüben fertig weitermachen. Was mir aber ein bissel auffallt, wart einmal. Acht. Acht Sticks braucht mer. Aha, die Sonne geht auf. Schön. Schön, schön, schön. Zum Essen braucht mer, zum Trinken braucht mer. Voll geil. Ich mein, die Bären werden uns sicher net retten, das is mir eh klar. Aha. Die große Frage, was ich dort permanent immer für en Blödsinn mitnemm. Was is das? Essbar. Heidelbeerstrauchsamen, sehr schön. Was is da? Was is da? Das dürft aber nur so ein Zwischenposten sein oder so, gell? Kann man die Steine, beziehungsweise das, was man mitgenommen hat, kann man das dann einfach so am Boden hinlegen, ohne dass es gleich despawnt? Aha. Ja, fesch bist wirklich. Was hab ich jetzt gemacht? Na egal. Was das? Wir laufen jetzt mal zurück. Wir laufen jetzt einmal zurück und machen einmal irgendwas mit die Sticks fertig. Ich muss nur schauen, dass ich mir irgendwie so einen Wegpunkt gestalte. Aber wie? Warte mal. Gibt's da net irgendwas für die Navigation? Weil in den Dingen bin ich ein bissel. Na? Na? Finde die vermissten Flugzeugpassagiere, ja. Das interessiert mich jetzt aber en Scheiß, muss ich da ehrlich gesagt gestehen. Fallen? Holzbank? Was ist da? Freies Bauen, Fundament, Felspfad. Knochenzaun. Ja, hat aber eigentlich eh einiges zu bieten. Signalflagge. Okay, freistehende Rutsche, das ist mir bekannt mittlerweile. Wassersammler, den brauchen wir eigentlich. Ah, was ist das? Iss das alles gleich, weil du hast eh immer en Hunger, Meister. Nö. Wegen an Stick geht's es jetzt net aus, oder was? I wer narrisch. Nö, nö, i deinstallier des Spiel einfach. Ja. Junge, i dad net so blöd die Goschen aufreißen, i dad was tun. Irgendwie. Ah, auf C is des gange. So. Wie viel Sticks braucht ma dann für da? Ah, da hammer gesagt, braucht ma noch eins. Is er da? Mei Süß. Kann ma die essen? Aber du brauchst jetzt wieder da einischleichen. Was so ein Luder. Kann ma die? I weiß zwar net, wie du des siehst, aber in freier Wildbahn, so wie da zum Beispiel, würd i alles tun, dass i überleb. So. C. I glaub, die bringt ma nix. Ja. Hat ja was. A. C. Ah, jetzt san ma voll. Da geht aber einiges ein, muss i sagen. Cool. Sag, bin i mit die Taschen schon so voll, dass i nix mehr nemme kann? Aha. Ja, was der, i brauch a Zeitl. Es tut mir leid. Aha. Wieso geht jetzt so der Wind? Und wie lässt der denn wieder los? Gar nimmer, was? Anscheinend. Ach, bist du dusselig, alter Mann. Leuchtfeuer, Lagerfeuer. Wir tun das dabei. Mei, wie en halt, gleich wie Metall, ha? Aber das musst du ja irgendwie fallen lassen können. Was is das? Rohes Bein, ja, Mahlzeit. G. Ah, jetzt da. Okay. Gut. Ja. Spiel. Das. Jetzt da. Rohes Fleisch. Verdorben. Das Fleischerl da is noch essbar. Aber mir fehlen Sticks und Steine. Wart einmal. Nein, i will die Steine da jetzt wieder. Willst du mich jetzt verarschen? Du Kübel. Bissig, gell? Wart einmal, wart einmal. Ja, es dauert halt a bissl. Und wieso nimmt man eigentlich sein Ausrüsten? Jetzt da. Da müssen wir auf die andere Seite nochmal Sticks holen, aber die könnt ma eigentlich da drüben auch holen. Die kennen mer uns als Leihgabe ausleichen. Wart amal. Aha. Ah, net fett schlecht, ah, net schlecht, heast. Das wird schon mit der Zeit, das wird, das wird. Schön langsam, aber doch. See. Blub. Aha. Was mich aber wundert, dass der PC, meine alte Krücke, muss ich schon sagen, das Spiel so überhaupt nimmt. Brauchen noch Sticks. Oh, voll geil, das funktioniert sogar voll gut. So, wir laufen da jetzt nochmal zurück. Schön langsam brauch ich da was zum Fressen. Und ich hab jetzt mit Absicht Fressen gesagt. Weil was mir nämlich aufgefallen ist bei so Survival-Spielen, die Hauptcharaktere fressen mehr wie ihre Umwelt. Okay. Okay. Ja, Junge, du bist mein Versuchslabor. So. Brauchst nix. Ich hab da so keinen einzigen Dings gesehen. Keinen einzigen Eingeborenen, das weiß ich zufällig. Die Eingeborenen hab ich ja, ich mein, ich will jetzt draus kein Geheimnis machen. Ich hab mir zwei, drei Trailer runtergeladen von YouTube und die hab ich dann halt einfach fürs Intro verarbeitet, ne? Und wieso? Jetzt da. Und da hab ich ja gesehen ungefähr, was für Gegnerarten das auf mich zukommen werden, ne? Über kurz oder lang. So, kurz, das wollt ich da noch sagen. Entschuldigung, wenn kein Folgentitel dabei steht, aber ich bin nicht unbedingt rhetorisch in Höchstform und ich sieh nicht ein, warum ich da trotzdem. Na, wie ist denn das? Ah, da ist das gegangen. Und ich will nicht unbedingt irgendwas spoilern, was in der Episode passiert. Das wird ja dir auch langweilig. Und jetzt einen blöden Spruch. Na ja, gut. Ja, das bringt ja auch nix. Also, The Forest, Folgen-Episode. Und ich glaub, für das reicht's da am Anfang. Na ja, ich mein, wir sind nicht schlecht unterwegs. Wir sind absolut nicht schlecht unterwegs. Und wie gesagt, Tipps 82. Ich werd da trotzdem noch mal eine hersetzen. Weil die hammer schnell baut mit 13 Holzstämmen. Und in der Hoffnung, dass ma dann irgendwann einmal Eingeborene zu Gesicht kriegen. Wurscht. Ansonsten bauen ma dann a bissel weiter die nächsten zwei, drei Episoden. Es gibt eh genug zu tun und für mich genug zum Kennenlernen. Was? Und dann können ma mal a bissel die Insel erkunden, ne? So. Ich mein, ich weiß, die Geschichte soll ja ganz gut sein. Aber bitte net spoilern. Ich will's selber erkunden. So. Fünf. Fünf braucht ma noch. Und da hammer dann genügend Dings für Sticks. Ja, drei brauchen ma da noch. Nee. Was war das jetzt? Naja. Ich frag nicht. So. Letzter. So. Einen noch. Voll geil. Hammer jetzt noch so viel Stammbäume brauchen? Naja. Na gut, ich hätt gesagt, wir gehen dann in der nächsten Aufnahme a bissel jagen et cetera. Also Essensbeschaffung, Bäume fällen und vielleicht begegnet man ja irgendwann einmal einem Eingeborenen. Genau. Oder einen dieser Wesen, die hier ihr Unwesen treiben. Ja, genau, weil bei de Herrschaften hab ich absolut keine Ahnung. Okay. Ich werd jetzt mal speichern und wir sehen uns dann ganz verlässlich in der nächsten Aufnahme. Wart mal, wir haben jetzt schon einen zweiten fertig, genau. Ah, da war das Feuerchen. Das ist zu ruhig. Naja. Ist mir vielleicht auch eh lieber. Komische Geräusche überall. Perfekt. Naja, es wird, es wird. Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt da bei der kurzen Aufnahme. Ich werd jetzt mal speichern, wie du siehst, der 24.8. um 2:35 Uhr war der letzte Speicherstand. Also dann, geile Atmosphäre. Baba dabei.